Mach'n Buckel weg. Sieht aus wie der Glöckner von Nord-Sedamm. Ja, dann muss ich aufschleidigen. Dann schleicht er sich wieder von hinten an und dann rennt er wieder weg. Wir haben zwei sind da, Fimi. Ach, der ist operiert worden. Ich hätte so'n Fett-Dings da. Bist du in der Bitte und traust dich nicht mehr raus, oder was? Das ist ein ganzes Wandel.